Der Wolf und das Schaf von Gotthold Ephraim Lessing. Der Durst trieb ein Schaf an den Fluss. Eine gleiche Ursache führte auf der anderen Seite einen Wolf herzu. Durch die Trennung des Wassers gesichert und durch die Sicherheit höhnisch gemacht, rief das Schaf dem Räuber hinüber. »Ich mache dir doch das Wasser nicht trübe, Herr Wolf. Mäh. Sieh mich recht an. Habe ich dir nicht etwa vor 6 Wochen nachgeschimpft? Mäh. Wenigstens wird es mein Vater gewesen sein. Mäh.« Der Wolf verstand die Spötterei. Er betrachtete die Breite des Flusses und knirschte mit den Zähnen. »Es ist dein Glück«, antwortete er, »dass wir Wölfe gewohnt sind, mit euch Schafen Geduld zu haben.« Und ging mit stolzen Schritten weiter.